Jason Derulo schwebt im siebten Himmel. Sein kleiner Sohn ist auf der Welt. Erst im März geben der Musiker und seine Freundin Jenna Frooms glücklich bekannt, dass sie gemeinsam Nachwuchs erwarten. Für die Turteltauben, die seit vergangenem Jahr offiziell ein Paar sind, ist es das erste Baby. Die Schwangerschaft zelebrieren die zwei deswegen so richtig. Anfang Mai verraten der Sänger und seine Liebste dann auch, sie bekommen einen kleinen Jungen. Das lange Warten hat nun schließlich ein Ende. Via Instagram verkünden Jason und Jenna jetzt die Geburt ihres Söhnchens. Zu einer Reihe zuckersüßer Bilder schreibt die gelockte Schönheit stolz. Ein Einblick in die erste Woche mit unserem gesunden, wunderschönen kleinen König. Das Leben hat jetzt so viel mehr Bedeutung und ich bin so dankbar. Ich bin so verliebt in diesen kleinen Jungen und er ist alles, wovon ich nie wusste, dass ich es brauche. Mit einem Ich-liebe-dich-für-immer wendet sie sich zudem an ihren Baby-Daddy Jason. Die Blondine verrät außerdem, ihr kleiner Bauchbewohner macht sich schon vor fast zwei Wochen auf den Weg zu ihnen. Genau genommen wird der Spross am 8. Mai geboren. Nach den ersten Fotos und dem Geburtstermin ist dann Jason an der Reihe, das wohl süßeste Detail zu verkünden. Den Namen seines Nachwuchses. Zu einem rührenden Video, das die Stunden vor und nach der Entbindung zeigt, erklärt er. Es ist der glücklichste Tag meines Lebens, an dem wir unseren Sohn Jason King Derulo nach Hause bringen dürfen. Er hat so ein Glück, so eine starke, beschützende Heldin als Mutter zu haben. Der neue Erdenbürger heißt also fast genau so wie sein Papa. Doch nicht nur der Name des kleinen Jason King sorgt bei den Fans des Paares für Begeisterung. Neben den ersten Schnappschüssen ihres Wonneproppens präsentiert Jenna nämlich auch schon ihren After-Baby-Body. Und haut damit alle um. Nur wenige Tage nach der Geburt wirkt ihr Bauch bereits wieder super durchtrainiert. Ihre Follower sind baff. Was für ein Körper nach einem Baby. Und, Entschuldigung, ist das etwa Postpartum? Staunen sie. Jenna ist wohl kaum verwundert, dass man ihr die vergangenen neun Monate nicht mehr wirklich ansieht. Denn wie sie selbst enthüllt, ist sie auf diesem Foto bereits im vierten Monat schwanger. Man hat es mir erst nach sechs, sieben Monaten angesehen. Doch wie auch immer ihre Körpermitte aussieht, dürfte für die 26-Jährige aktuell kaum Priorität haben. Jenna und Jason genießen ihr großes Glück mit ihrem kleinen König jetzt in vollen Zügen.